Aber wir sind die einzige Showgruppe, die ein Original sofort die Kinder, die sich vor den Zaun gesetzt haben, hinter die Absperrung, sofort. Wie gesagt, das Zoll wird aufgebaut für ihre Sicherheit, also bitte auch dort hinten bleiben. Der Bauernüberheit wird hier heute die letztendliche totale Autozerstörung durchführen, was er kann. Wir brauchen mit keinen anderen Monster Truck. Wie gesagt, er ist das Original aus den USA. Patrick, alles okay so für die Leute? Meine Damen und Herren, das Original aus den USA, geballte Ladung Power, genau gesagt 1500 Meter Motor, Freestyle-Weitsprung in der Extraklasse, das wird hier von Morten Wiederheit erwartet. Und ich hoffe, dieser kleine Vorgeschmack hat ihn schon auf das endgültige Ergebnis vorbereitet, sozusagen die totale Autovernichtung. Wir sind bereit, wenn Sie es sind. Seid ihr bereit? Wollt ihr noch einmal Born to be right? Let's get ready to rumble! Der Frage zum Übersetzen und kommen Sie rein, weiter drücken! Was ist los? Das Original aus den USA. Die Monster Truck Show hat es wahrgenommen. Wir haben es hierher gebracht. Die deutschen Zuschauer, die deutschen Monster Truck Fanatiker dürfen wir noch einmal hier draußen miterleben, was wir ansonsten nur in Amerika zu sehen bekommen. Was ist los, meine Damen und Herren? Schlafen Sie nicht! Wollen Sie Born to be right sehen? Hydraulische Lenkungen vorne und hinten, Spezialfederung. 1500 PS, 3 Tonnen, Born to be right, das Original